Schaltet niemals die Maschine aus mit einem Werkzeug in der Spindel. Der erste Effekt ist, die Werkzeuge werden über Tellerfedern reingezogen und je mehr sie belastet werden, umso schneller können sie brechen. Aber auch der zweite Punkt ist, wenn ihr nicht genug Öl im Umlauf habt, kann hier Passungsrost entstehen über Nacht. Dieses Werkzeug ist übers Wochenende mal an der Spindel gelassen worden. Ist hier kein allzu großes Problem, aber schön ist es nicht. Schwenkt einfach das Werkzeug raus ins Magazin.